Ja, ich habe jetzt, also nach diesem Text, der natürlich sehr, sehr schlimm ist, wenn es solche Beziehungen gibt, habe ich jetzt mal ein paar Gegengedichte ausgepackt. Und zwar, da geht es um Beziehung, Liebe und wie es auch sein kann. Voll von Zweifeln und doch eine Lösung in Sicht. Voll von Gewalt mit dem Wissen, dass der Sanftmut siegt. Stumm in der Gewissheit, dass das Wort unsere Zunge bewegt. Angst, und im nächsten Augenblick wird sie uns genommen. Hunger, und im nächsten Augenblick wird er gestillt. Durst, und ich weiß, dass wir in einem stillen, reinen Wasser schwimmen. In Konkurrenz zum Sandmann. In Konkurrenz zum Sandmann. Ich rede mit dir, wir gehen aufeinander ein, wir zählen die Zeit nicht mehr. Sie verselbstständigt sich, sie zählt sich selbst. Wir reden miteinander, schlagen uns mit Worten, übertreffen die Argumente des anderen mit noch absonderlicheren Ideen. Keiner will schlafen. Ein jeder ist überrascht von seinen geistigen Ergüssen. Und die des anderen. Man befruchtet sich geistig. Ein Schneeballsystem, das kein Ende finden will. Wir haben unsere Augen geschlossen und reden weiter. Es wird langsamer, schwieriger. Wir gehen dem Schlaf nach. Auch diesmal hat der Sandmann seine Konkurrenz besiegt. Und jetzt zwischendrin ein kurzes Trauriges, also ein bisschen Trauriges. Das heißt en otro mundo, was heißt aus einer anderen Welt. Oder man ist in einer anderen Welt. Ich schaue ins Leere und denke an nichts. Es ist entspannt, meine Augen weiten sich, als ob sie etwas erblickt hätten. Aber nein, da ist nichts. Auf einmal eine Stimme, rede mit mir. Ich schaue sie an und sage nichts. Es rollen Tränen aus nassen Augen und da ist was. Da bist du. Verstehen. Groß sind deine Augen. Mein Verstand sagt mir, dass dein Verstand mich versteht, auch wenn ich in Visionen spreche. Die Rätsel, die wir lösen wollen, ist ein gemeinsames Leben, bis vielleicht mein Verstand, Senil vom Alter, wieder und wieder deinen Verstand sucht. Das Auge ist mit. Ich esse Spaghetti und sie schmecken mir gut. Meine Spaghetti. Mit Sahnesoße, mit Gorgonzola-Spinat, mit Frutti di mare, al peperoncino. Oder einfach mit Aglio Olio. Mal al dente, mal zu beiden, nur zu zweit. Mal mit Bolognese-Soße oder Carbonara. Ich liebe meine Spaghetti. Sie sind, wie sie sind. Mal nackt, mal rot angezogen, auch mit Sepia-Tinte. Ich kann jetzt das nicht mehr hören. Du willst doch nicht jeden Tag Spaghetti essen. Nein, manchmal trinke ich etwas Rotwein dazu. Aber Spaghetti liebe ich. Die gibt es nur bei uns zu Hause.